So, mein Namensschild habe ich jetzt unterhalb vom, da spitzt es raus, immer noch feuerfest unterm Akku angebracht und jetzt fliegen wir mal mit dem Horten hier noch eine Runde. Der Horten Neujahrsflug wird das jetzt Wackelbaustein für den Start einschalten, nur für den Start. Der Horten Neujahrsflug wird das jetzt Wackelbaustein für den Start. Wackelbaustein wieder ausschalten, zittert er auch nicht, der Mensch vergisst so schnell, jetzt bin ich glaube ich zweieinhalb oder drei Wochen nicht mehr geflogen. Dann fliegt immer noch traumhaft, so wie das sein soll. Wackelbaustein Wackelbaustein Und heute sehe ich endlich nochmal das Muster auch ein wenig, es ist dann ganz so diesig. Es war jetzt kein perfektes Wetter. Und von unten ist blau. Und was schade ist, mein Zettel steht schon wieder ab unten. Ich glaube fast, dass der sogar um die Kurve etwas schiebt, wenn der Zettel steht. Wackelbaustein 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 Okay, der pfeift sich schon wieder zu Tode. dass der mir jetzt wieder abschaltet so die Düsen wahrscheinlich wieder voll so das Ding ist halt einfach scheißgeil muss da noch ein paar Verbesserungen machen Beschriftungen ein bisschen nachlackieren die gelben Sachen müssen da noch drauf das da, dieses Gefleckte schaut gar nicht so schlecht aus gibt es einen Flecktarn naja, also ich bin vollauf begeistert von dem Konstrukt da von mir ich hätte das eigentlich im Leben nicht erwartet, dass das so geil fliegt das so geil fliegt das so geil fliegt